Ja. Ja, Traudi. Ute. Du, ich hab jetzt echt viel nachgedacht die letzte Zeit. Ich hab ja Zeit zum Nachdenken. Und ich würd so gern, ganz konkret um meine Visionen. Also nee, um meine beruflichen Träume. Wer Visionen hat, sollte zum Arzt gehen, hat sie mal geheißen, net? Um deine Träume. Nein, ich verstehe dich schon richtig. Kannst du mich jetzt bitte mal ernst nehmen? Ja, volle. Das wäre mir echt wichtig. Ganz wichtig ist mir das jetzt gerade. Ja, ich weiß, Ute. Also, ich hätte irgendwie noch so ein paar Träume, was man noch alles so beruflich macht im Leben. Okay. Genau. Also zum Beispiel immer was mit Essen finde ich wichtig. Ne? Ham, Ham ist echt wichtig. Das darf nicht fehlen, das muss schon dabei sein, in irgendeiner Form. Ja, finde ich gut. Dann hab ich mir gedacht, wir sind ja Köchinnen. Dann hab ich gedacht, ist das nimmer gut, oder boah, echt? Möchtest du noch was anderes probieren? Ja, natürlich. Hör mal zu. Also ich hab gedacht, vielleicht werde ich Stewardess. Stewardess? Hab ich so gedacht. Du? Ja. Du magst echt fliegen überhaupt nicht. Wie kommst du jetzt auf die Idee? Naja, ich hab gedacht, irgendwie über den Wolken und in die weite Welt hinaus. Und obwohl, da muss ich ja irgendwie nur so komisches Zeug da anbieten. Also ich hätt viel praktischer, pragmatischere Idee. Ich wär einfach, geh so in Lebensmittel, hinter die Wurst, schön ein Stickel Fleisch verkaufen, verstehst? Okay. Oder war das, glaubst du, nix für mich? Das ist bestimmt dein Traumberuf, glaub ich. Da gehst du voll auf drin. Warum? Was ist jetzt da auszusetzen? Ja, du als Vegetarierin, ne? Ach so. Wie wär das? Stimmt auch wieder. Ich find das eigentlich ziemlich Leidenschaftliche Wurstverkäuferin, glaub ich. Das ist auch nix. Naja. Ist was mit Essen, aber nicht genau das Richtige. Aber ich hab jetzt die ganze Zeit überlegt, was könnte man denn machen? Und ich hab die super Idee. Erzähl. Wir werden Restaurantkritiker. Restaurantkritiker? Du kannst die ganze Zeit fressen, jeden Tag, und in die feinsten Lokale gehen. Ah, das ist schon mal eine gute Idee. Restaurantkritiker. Essen testen. Da bei uns sind, da ist die Traudi dabei. Ich find das gut. Da können wir mal so eine Probe machen, oder was? Genau, hast du da schon was vorbereitet? Darum hab ich jetzt was vorbereitet. Ich hab gedacht, wir üben das heute mal. Ne? Ja, aber beim Restauranttest, da müssen wir uns ein bisschen schick machen oder so, oder? So ein bisschen fest herrichten. Man kann so nicht da ins Restaurant. Nein, Mann, wir müssen uns noch ein bisschen, wir müssen in die Zauberbühne noch und uns noch schnell verkleiden und nachher. Da hat man immer dann so ein Buch dabei, damit man wichtig aussieht. Ja. Ne? Und so. Na, lass uns mal das ausprobieren. Wir üben das jetzt. Auf geht's. Gut, aber zuerst müssen wir uns verkleiden und also durch die Zaubertür durchgehen. Ja. Alles klar. So, du bist aber schnell beim Verkleiden. Jetzt wart. So. Muss mich auch verkleiden. Schön langsam, da wird's noch Zeit. Wir machen uns jetzt bereit. Traudi und Ute, die zwo, machen die Träume jetzt wahr. Wir kennen uns beim Kochen aus, zaubern aus allem was draus. Ja, das wird so wunderbar und einzigartig sogar, net? In unserem neuen Beruf testen wir für 'n guten Ruf noch a so manches Lokal. Das kommt in die engere Wahl. Dann gibt's a Haube, an Stern. Das hätt a jeder Koch gern. Ist dann mal nit so perfekt, ist der Stern a gleich wieder weg, net? Schau her. Wie genial. Schau her, du verstehst. Ja, bitte. Restauranttester, den neuen Traumberuf Restauranttester haben wir uns ausgesucht, ein bissel gschafteln ist ganz wichtig dabei. Restauranttester, a komplett neue Welt, Restauranttester. Ich fühl mich wie a Held, worauf noch warten? Ute, lass uns starten. Und schon im ersten Hotel I glaab, i kenn mi net aus. Des ganze Besteck, des is scho groß, echt. Un dann bestell i a no den falschen Wein zum Pollo. Du, i überleg mer des no, Ute. Ja. I glaab, des macht mi net froh. Schade. Probiere mer's nochmal. Aber schön war's gwesen, gell? Aber i weiß net, ob des für mi was is. Restauranttester, den neuen Traumberuf Restauranttester haben wir uns ausgesucht, a bissel Gschaftel is ganz wichtig dabei. Restauranttester, a komplett neue Welt, Restauranttester. I fühl mi wie a Held, worauf noch warten? Ute, auf was soll mer denn noch warten? Keine Ahnung. Außer dass i mi absolut null auskenn, verstehst? Die Traudi is a Köchin, wird immer Köchin bleiben, verstehst? I bleib hinter meiner Herscht. Du, ich muss dir Kasknödel machen, verstehst? Ich muss dir ganz ehrlich sagen, lass uns mal ein Bier trinken jetzt. Also, des Haufen mal was Anständiges kochen und dann sonst, das ist der Wein um 120 Euro, verstehst? I brauch jetzt einmal a Bierl, verstehst? Da bin i net interessiert, verstehst? Almtester wern mir. Wenn überhaupt, dann Almhüttentester, oder? Almhüttentester, so irgendwas. Find das a gute Idee. Hauptsache gutes Essen. Ja, der Wahnsinn. Genau. Also Leute, wir haben wieder mal was Neues ausgebracht, für euch getestet sozusagen live unter richtigen Bedingungen, net? Genau. Ich hoff, ihr könnt was mitnehmen draus. Und dann sehen wir uns morgen. Tschüss, ihr Süßen. Tschüss, Prost. Bussi, Prost. Lasst es euch schmecken. Tschüssi.